VOM ZWANG Ein Armutspriester, das bin ich, Und der's auch immer bleibt. Hat man nichts, dann wagt man viel, Sind Tat und Denken frei. Ich hör den Hohn der bösen Stimme, Deine Tugend kommt aus Not, Was hast du schon zu entbehren, Was wär, du hättest Brot? Gebettelt hab ich, das ist wahr, An des Glückes Tor, Und weinte, als ich nichts bekam, Und leer blieb wie zuvor. Mindert das der Predigt Wert, Wenn wahr ist, sie ist Zwang? Dass man sein Schicksal lieben lernt, Ist Sinn von unserm Sang. Amen. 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 Vielen Dank.